Alter, der Mission, da hat mich en Facehugger erwischt. Der hat mich befruchtet. Scheißdreck. Die Frage is, wo is der hergekommen? Ich hab keinen gesehen, gell? Dieses Hirn. Wo war der? Der war scheinbar hinter mir, ha? Der von da gekommen. Oh, Kollege. Aber ich geh da vorne nochmal. Da mein ich, schaut ein bissel besser aus. Da is er. Diese feige Sau. Der wollt mich von hinten überraschen. Aber diesmal nicht. Vorsicht! Alien von oben. Oh, mein. Ein ganz schneller. Und ein ganz toter. Aber der Herr General nicht in Sicht, gell? Ja, und jetzt? Was soll das sein? Moment. Ja, da schau her. Der möcht wahrscheinlich net, dass ich da reiniekriech, ha? Moment, ich krieche. Aber wenn ich mich recht erinnere, dann muss ich da rein. Wahrscheinlich erwartet mich gleich die Königin. Was? Gottes Willen. Die Schweine. Moment. Kurze Pause, gell? Entweder muss ich einmal durchschnaufen. Moment. Jetzt aber. Und? Nein. Die blöde Säure. Und hepp. Jetzt hab ich mir meine Haxen verätzt. Das hab ich nicht so gern. Ja und? Wo langt's? Die Hunde. Ja, bumm, hereinspaziert. Was treibt denn ihr da? Ein Akrobat. Aber das is ja da. Das glaubst du selber nicht. Geht das? Wo sind meine Brüder? Seine tödlichen Brüder. Allerdings alle tot. Aber meine Brüder sind auch tot, gell? Was sagt er? Ah, da nicht. Aber ja. Gut, mit dem da. Und wieder mit dem da. Immer das Gleiche, gell? Und zwischendurch mal wieder speichern. Was? So, mein Visier. Ich spinn ein bissel. Der spinnt mehr als ich. Wie schaut denn aus? Im Moment keine Feinde in Sicht, gell? Hey, Schweinis. Oh, gut. Allerdings müsst ich mich wieder heilen, gell? Wo war denn hier? Ja, wo soll denn das sein? Das kommt mir allerdings bekannt vor schon. Da bin ich doch mal, pass auf. Da bin ich doch runnergestürzt, oder? Kann das sein? Als Marine, mein ich. In der letzten Mission. Moment. Seht das? Ich bin nämlich da als Marine gekommen. Und dann bin ich da runnergefallen. Scheißdreck. Ja gut. Jetzt werden wahrscheinlich gleich kommen. Oder nicht, hä? Ja, wo soll das sein schon? Alter. Moment. Die Mann schreien noch ärger. Jetzt muss ich wahrscheinlich. Ja, muss ich da hin? Ich weiß nicht mehr, gell? Ich mein, ich hab's ja schon mal gespielt. Aber das ist schon ewig her. Oder muss ich runner? Moment. Oh, ich möcht nicht schon. Ja, dieser Hamperer. Ja, und? Drei Stück grad, nicht mehr. Mein Gott, jetzt hätt ich gemeint, jetzt kommen 1000. Dann wird's einmal so richtig lustig. Aber ich bin schon wieder verwundet. Scheißdreck. Was wird denn das da unten sein? So, mal schön in die Höhle. Wahrscheinlich, weil da muss ich runner. Das heißt, hinab ins Grauen. Oh Gott, was sagt er? Schau mal, dieser. Ein Riesenbiest. Gottes Willen. Immer fleißig treffen, gell? Der legt bestimmt los. Wieder voll um. Nein. Ich bin leergeballert, gell? Moment, Handarbeit. Ja, um Gottes Willen. Na gut. Scheißdreck. Jetzt, wenn ich meine Kanone leerballert, dann haben mich die anderen, gell? Scheiße. Das heißt, ich muss das große Alien mit dem Speer umhauen. Mal schauen, ob die funktioniert. Schau, da ist er, der Blödmann. Leute rückwärts laufen. Das bin ich. Hey, Kollege, ich hau dir die Hucke voll. Und dann nach allen Regeln der Kunst. Weiter, fall mal um. Ja, gut, wird ein bisschen dauern, gell? Moment. Ja gut, mein Plan ist aufgegangen. Alter. Das heißt, gleich mal speichern. Nicht, dass ich verunglücke. Herr General, jetzt ist er langsam fällig, gell? Ja, wo mal kommen. Come, Hunter. Let us finish this. Genau, Kumpel. Genau meine Worte. Oh Gott, da ist er. Um Gottes Willen. Das Blöde ist, hab ich auch gesehen, gell? Automatisch, meine ich. Gut. Ja, bitte, warte, ja. Na gut, ich bin tot. Leider ein bisschen verstorben. Ich darf mal sagen, der ist ein bisschen lästiger als die Aliens. Moment. So bitte schnell. Ich darf mal sagen, es wird ein bisschen länger dauern. Moment. Nein. Nein. Mach doch eine Pause. Mann, ich bin doch keine Maschine, oder? Jetzt weiß ich schon, wie schnell das ist. So, der fliegt doch. Moment, ich versteck mich. In so einem Tunnel. Wie schaut denn aus? Ja, der kommt gar nicht. Ja, wo ist er jetzt? Hat er sich versteckt, schön. Da ist er. Ja, nütz. Verstehe. Moment, Trick 17. Na gut. Das Mal war Trick 18. Aber ich hätte von da hinten aus beschießen, gell? Geht das? Der bleibt man schön. Na gut. Geldtrick. Ja, pass auf. Jetzt hab ich die richtige Taktik. Der läuft nämlich da vire. Moment. Und dann läuft er wieder hinter, der Trottel. Weil, Blödmann. Da ist er wieder. Moment. Immer fleißig draufhalten. Oh. War ein guter Treffer. Ein bisschen noch, gell? Ja, geh weiter. Herr General. Ja gut, ich hab en. Jawohl, Freunde, das war's mit der Kampagne des Predators. Aber das ist noch nicht das Ende des Spiels. Es gibt nämlich noch das Add-on Primal Hunt. Und mit dem machen wir weiter. Servus.